Howwedeer un tschüss widder Satz. Wie gesagt, mir machen mal genau da weiter, wo mir aufgehört haben. Ich wollt grad Eisen holen. Bip, bip. Ja, mal schnell die zwei umwandeln. Und dann gehen wir noch kurz pennen. Pennen. Oder kennst, na, ihr müsst sie usen können. Ihr kennt sie ja usen, wenn da Ding is, weil sonst hätten die anderen das nicht usen können. Ihr kennt bloß nicht ebbes abbauen oder so. Okay, also. Dann, wir brauchen jetzt halt nur. Ah, wart, wir haben Sticks. Ja, Bäume abgebaut haben. Gut. Da, da, da. Bam, bam. Gut. Dann nehmen wir da nochmal Facheln rein. Laterne natürlich. Ja, die passen schon echt gut rein, ne? Das is schon echt schlimm. Also ich hab da zwei abstehen lassen. Ich da zwei abstehen lassen, bin ich da. Eins, zwei, bam, bam. Gut. Die Frage is jetzt immer noch, was tun wir für einen Bogen rein? Weil dann da die immer noch. Oh, das hab ich schon gemeint. War ich wieder viel zu lang draußen, oder was? Unglaublich. Wir könnten natürlich auch Matschblöcke machen oder so. Wenn man es mit Matschblöcke voll macht. Oder man macht irgendwie so in der Mitte. Macht irgendwie da so einen Weg durch. Und macht seitlich die Dinger. Seitlich Matschblöcke. Könnte man auch machen. Matschblöcke braucht man halt. Jetzt nicht, also nicht Mud Bricks oder so, sondern wirklich Matschblöcke. Ja, da kann man die einfach, die kann man ja selber machen. Aber ich glaub, dass wir sogar noch im Keller unten haben. Von dem her, da die erstmal die holen, die wo wir noch haben. Und die dann benutzen. Oh ja, ist das so viel. Ich hätt jetzt erstmal die vom, also ich bin mir sicher, dass wir nur so Stack oder eineinhalb Stacks in der Kisten bei der Erden mit drin haben. Weil wir dann da nicht weitergebaut haben. Also, es macht zwar Bock, das zum Bauen, aber es ist halt einfach so, ja, ich bau das jetzt, weil, aber ich weiß nicht, wie viel das jetzt noch braucht. Aber ich weiß, dass wir da unten noch, da. So, ja. Ja. Ich nehm mal beides mit, weil, apropos, kann man noch schauen, ob da noch irgendwie was drin ist. Weil manchmal hab ich einfach so irgendwo was reingeschmissen. Den können wir auch mitnehmen. Okay. Oh, dann können wir wieder. Ah, warte mal. Da ist nix. Da waren zum Beispiel Schlammziegel, aber die möcht ich gar nicht. Okay, da ist noch ganze Kisten Cobblestone, Alter. Genau. Kann man mal unten in den Ofen reinschmeißen. Ei, ei. So, dann geht's wieder nach unten. Ab nach unten. Ja, mal die Ich weiß net, ob's gelangen, das is das Hauptproblem. Ja, kann schon gelangen. Na, die gelangen net. Dann. Dann da vorn was anderes her. Also genau das is, was mir net reicht. Kommt da irgendwie, keine Ahnung, Heulager oder so dann her. Oh. Wie schnell da einer. Sticks. Ja, zu wenig Sticks, sorry. Genau. Dann kommt da Weizending her. Und dann können wir da das schee machen. Perfekt. Crazy, ey. Crazy, crazy. Hätt jetzt aa net gedacht, dass das so flott mehr oder weniger geht. Aber is gut gegangen jetzt. Die Treppen müssen wir weg, oder? Wie schaut's mit, warte mal. Was haben wir nur? Was haben wir nur die zwei? So. Ding, aha. Diese zwei Zäune. Die halten jetzt die Laternen. Genau. Die Frage is, haben wir jetzt noch Weizensamen dabei? Die hab ich doch irgendwo vor a Stack eini da. Hab ich das da eini da? Nein. Das wär natürlich oben eini da, oder? Immer da, wo man halt net is. Das is immer das Gleiche. Dann tät ich mal sagen, noch bevor wir aufhören, holen wir einfach alles, was wir brauchen. Dann tät ich mal sagen, wir brauchen mal Karotten, Weizen, Weizensamen für. Ja, wahrscheinlich, Alter. Wahrscheinlich hält mir die kleine Biene jetzt auf. Komm schon, fahr weiter. Weiter. Jetzt. Weizen, Weizensamen, Karotten. Brauch ja bloß erstmal einfach von jedem Ding zwei in der Farm drin. Und der Rest is dann Geschichte. So, das. Dann. Da muss ich oben. Okay. Da haben wir aa Rote Beete. Interessant. Da haben wir Samen. Wirklich keine einzige Karotten herum. Nee. Ja, wurscht, unten haben wir ganzes tausende Stacks. Ja, schau. Kenn ich nix. Do kenn ich nix. So, wo waren unsere Tierskin? Ja, Pferde kann man alle zähmen. Müssen wir bloß schauen, wo unsere Freunde han. Das war jetzt e knappe Geschicht. Sag ich jetzt ganz ehrlich, mir haben jetzt fast in die Lava eingelaufen. Mensch, jetzt geh aus dem Weg, ja, bitte. Vergisst schon fast den Namen, weil du die ganze Zeit im Weg stehst. So, ein Schweinskin. Weiß nicht, vielleicht ist es einfach die Menge an Mobs, die wo umeinander ist. Das kann natürlich auch sein. Geht's ja mit? Hey, wart mal. What? Kann einfach beide in der Hint haben. Das ist ja genius. Das hab ich schon ganz vergessen. Dann haben wir diese Kuh auch noch. Oh, hey. Geh mal mit. Boah, diese Kühe han so langsam, Alter. Hallo? Was jetzt? Genau. So. Finally haben wir mal Tiere, Alter. Jetzt nicht gedacht, dass wir da so lang rumscheißen. 130 Folgen. Digga, ihr hat vorher grad einer gekommen, jetzt hör doch auf. Ja, bist du so blöd? Er ist ja genauso blöd. Welche Schwierigkeit, gell? Einer mit dir. Von zugemacht. Ja. So, wo haben wir noch Hühner umeinander? Ja, da haben wir Hühner. Da hätten wir auch noch eins. Ein Hühnskin. Schauen wir da oben. Prinzipiell ist es ja bei Hühner eh eigentlich praktischer, wenn's das per Ding, was, ich muss leider den Hund, glaub ich, dann wegmachen. Also den Wolf. Ich glaub, der macht mir zwei Viecher zweck. Kommen Sie, kommen Sie. Ja, man hat ja Dinger, so e Kuh ist eigentlich am schnellern, ne? Aber die haben halt eigentlich gefühlt immer die langsamsten, ne? So, kein Bock, so, ne? Ich hab keinen, mag ich nicht. Ja, ja, ich weiß schon. Dass ihr alle keinen Bock habt. Schauen wir mal, wo war jetzt die zweite? Da waren sogar zwei. Natürlich, also wir können drei rein, oder? Gut für uns. Schaf, das war's. Schaf brauchen wir auch noch. Schaf brauchen wir auch noch. Schaf. Brauch ich auch mehr. Oh, die sind so weit weg inzwischen. Das is ja dumm. Weil es sind dort drei Schafe mal gewesen. Da und da unten. Da waren zwei, aber bei uns sind zwei. Okay. Jetzt bringen wir mal die zu der Farm um. Dann können wir wenigstens schon mal die da einsacken. Oh ja, das is doch schon der ultra irgendwie geil aus. Ey, Alter, jetzt bin ich so langsam gegangen und ich hat so langsam oder was? Das is unglaublich. Das is der Grund für Leiden, hey, ganz ehrlich. Ja, das is schon praktisch, wenn du zwei Sachen hinhalten kannst. Viel Spaß in deinem neuen Zuhause. Ich muss jetzt nur die, ich hab wahrscheinlich beide Schafe, aber, oder? Da is Brot, oder? Alter, was is denn? Schaut euch mal das Haus doch an. Oh, das is echt. Ich muss jetzt leider ernsthaft sagen, es schaut brutal aus, weil das da so, weil du wirklich sagst, du gehst einfach einen ganzen Block nur zusätzlich mit runter. Da waren halt wirklich mal vier, fünf Schaf da rum. Die haben sie jetzt einfach überall verteilt. Die zwei jetzt schon da hinten. Es wird echt Zeit, dass wir die wieder zusammentreiben. Put, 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 put. Jetzt mit. Habt ein chilliges Leben bei mir. Die Schaf, die sind echt ultra faul. Sag ich nix mehr, nimm ich kein Fressen mehr, sondern einfach die Leinen her. Ich möcht schon so viel nochmal. Machen wir nochmal schneller. Hab ich früher schon im Ming Tiere ewig lang hinterherziehen müssen. Wenigstens seh ich's auf der Karte, ne? Sind wir gleich da. Ja, wir haben doch gleich da. Ernsthaft. Jetzt einfach einer. Schau. So, dann hammer jetzt alle Sachen da. Kühe, Schweine, Schafe. Ding, Pferde kenne mer woanders hie dann irgendwann. Schön. Die Farm is komplett. Das is nice. Dann gehört halt da angepflanzt, ja, klar. Aber das is was, wo ich sag, ich werd jetzt erstmal dann da klar Schiff mache. Inventar erstmal. Und dann da natürlich Dingens. Jetzt fällt mir aber grad ein. Kennen die überhaupt die Tore aufmache, die Villager? Ich glaub net, gell? Die kennen, glaub ich, koi Zauntore aufmache. Kann das sei? Weiß nämlich nimmer. Müsste man ausprobieren, fällt mir grad auf. Okay. Okay, okay. Das find ich immer noch mega. Muss ich ehrlich sagen. Kannt jetzt da zum Beispiel nur, ne? Na, das macht's net besser, das macht's schlechter. Passt schon so, wie's is. Gut, dann gehn mer jetzt mal noch pennen. Und mir noch, ja. Jetzt mache mer dann noch e paar Weglaternen. Dass da unten mal bis zur, oh, is wieder net dunkel genug jetzt. Dann. Und halt so. Des und des, mach des. Mensch, geh auf die Seiten, hey. Steht er sich absichtlich vor mir? Immer das Gleiche da. Wie schaut's mit Steinziegelmauer? Glatter. Genau. Dann brauchen wir, wir haben einfach mal drei. Drei, bäm, bäm, nee. Das war die Tasten, genau. Da haben wir noch die Erden her. Dann machen wir jetzt mal den Weg da noch weg. Da machen wir zu. So. So, da, da. Is da, und dann tät ich halt auch einfach mal. Nehmen wir mal da. Zwei, drei. Da einer gehängt. Und dann tät ich da einfach aus Symmetriegründen das Gleiche machen. Bam. Ich hab so viel Scheiß dabei. Das glaubst du net. Das is einfach nix, was ich da kann. Die brauch ich net. Haben mir gar kee Glatten mehr? Nee, ne? Das kann ich auch wieder. Das kenne mer auch mal uffa do. Dann mache mer uns noch e paar glatte Stufen. Glatte Stufen. Jetzt Stick over. Dann müsste mer das do unten auch abbinden kenne. Bim, bim, bim. Perfekt. Fallt mir aber ein, mir kennten jetzt einfach trotzdem die do hiebauen, ne? Schaue mer mal. Sechse. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Zwei, glaub ich, fehlen. Ich glaub, zwei fehlen. Aber es soll kein Problem sein, weil mir haben ja genug Stoa. Zwei waren's, ja. Zwei Steine sind alleine in der Wuhlheide. So. Mache mer das noch. Jawollo. Schau her. Perfekt, dann mache mer do noch so en Tramppfad hinten. Einfach der Vollständigkeit halber jetzt erstmal. Oh ja. Es ist so crazy, wie das ausschaut einfach. Schaut euch das an. Schaut es euch an. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann wieder morgen bei der nächsten Folge. Wenn's euch nicht gelangt hat, es sind noch einige Folgen auf dem Kanal, falls ihr schon gesehen habt. Schaut einfach mal bei irgendeinem anderen Let's Play rein. Also, habe die Ehre.